Moin meine lieben Freunde und herzlich willkommen zu einem erneuten Video auf meinem Kanal. Wir zocken heute wieder Euro Truck Simulator. Viel Spaß dabei. So, dann wollen wir mal, wa? Die Navigation wird fortgesetzt. Welchen Löschstück habe ich? Ja, das passt. So. Schöner Klang. Schön. Schön, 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 schön. Uh. Ach ja. Mann, hier ist ganz schön viel los auf der Autobahn. Eieiei. Oh, Polizei. Polizei, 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 Zei. Volvo. Ups. Schön auf meiner Spur bleiben hier. Ein Kia.
Ach, jetzt haben wir noch die Feuerwehr vor uns. Guck an. Der Feuerwehr. Bum bum. Ach ja. Du macht's. Wenn wir auf der richtigen Spur sind, dann piept mein Navi immer. Wie viele Tonnen habe ich eigentlich drin? Kann ich ja hier gucken. Warte mal. 2, 3 Tonnen, glaube ich, wa? Hätte ich gesagt jetzt, oder? Weil das Dings ist ja oben. Der Achse. Vom Hänger. Der Die Lift. rechte Spur benutzen. Danach rechts abbiegen. Der Liftachse. Wie schnell darf ich denn? 60 oder was? Oder wie? Ja. Dann sind wir bestimmt schon gleich da. In Rostock. Die rechte Spur benutzen. Danach Ausfahrt rechts nehmen. Oder was ist das hier für ein Ort? Ist das Rostock? Ja. Naja, werden wir gleich sehen. Werden wir gleich sehen. Die linke Spur benutzen. Danach links abbiegen. Ja, das wird die Polizei. In Rostock fahren aber viele Polizeiautos rum. Oh, grün. Puh, 30. Da steht eine Riesenfähre. Hohoho. Eine Riesenfähre. Nimm im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt. Zweite. Ja, erstmal gucken, wo das Auto hin will hier. Wollen die alle hier lang? Das könnte eine Weile dauern. Dann komm mit deinem Peugeot, komm. Hier, wa? Ja. So, wo muss ich denn einparken hier? Hier rein oder was? Oder wie? Du Wo hast muss das ich denn Ziel hin? erreicht. Ja, die Frage ist, wo muss ich hin? Hier rein oder? Da hinten hin. Oh shit, jetzt habe ich den Hänger noch berührt. Ach Mist. Ja, den Hänger
Aber das war jetzt natürlich nicht meine Absicht. Also guckt, dass ich hier drehen kann. Weil die Lücke ist nämlich nicht so einfach dahin anzufahren. So. Aber wir sollten das hinkriegen. Der Hänger ist ja Gott sei Dank auch nicht so groß. Das heißt, wir gehen hier noch relativ schnell hinten in die Lücke, also hier in die Parklücke rein. Und dann ein Stück nach vorne. So. Dann gucken wir mal nach dem nächsten Auftrag, ne? Ob wir noch einen finden hier. Auf die Schnelle. So, wo haben wir jetzt Rostock, ne? Mal gucken, ob wir hier was Gutes finden. Was vielleicht nicht so weit weg ist. Ja, Frankreich, Polen, ist das so weit weg? Dänemark ist nicht weit weg, ne? 5 Stunden. Was gibt's hier? Gibt's hier was Gutes? Hier geht zum Beispiel nach Rostock. Erneut. Helsinki. Dann nehmen wir hier. Ölfilter 12 Tonnen mit einem DAF. So, schön. Nochmal Sitzeinstellung. Wieder nach hinten. So. Und dann fahren wir mal los. Die Navigation wird fortgesetzt. Den Motor starten. Und los geht's. Ja, was habe ich jetzt? Habe ich schon wieder so einen Hänger angefahren. Mann. Gar nicht meine Absicht. Aber sowas kann passieren, wa? Wenn man nicht aufpasst, dann passiert sowas. So. Nimm im Kreisverkehr die zweite Ausfahrt. Kreisverkehr? Die Navigation wird fortgesetzt. Ach, das ist wieder die Tour, das Navi sich wieder durchdreht hier. Navigation wird fortgesetzt. Wie man gerade hören durfte. So, jetzt muss ich gucken, dass ich hier Die Navigation wird fortgesetzt. gut durchkomme. So. Die Navigation Oh. wird fortgesetzt. Das ist furchtbar. Oh, noch ein Stück vor. Aber jetzt. Die So. Navigation wird fortgesetzt. Ja, ist gut jetzt. Das geht einem wirklich auf den Kranz hier. Wenn du hier in dem Ort bist. Und von dem links wegfährst. Das ist, wenn du Die hinfährst. Navigation wird fortgesetzt. Das ist, wenn man hinfährt so und wenn man zurückfährt. Also Die wenn man das. Navigation wird fortgesetzt. Ist gut jetzt. Und wenn man die Dings verlässt, ist es auch so. Wenn man hinfährt und. Echt jetzt? Für 6% Schaden schon, wirklich. Was soll denn der Mist? Ich hatte grün. Ja, Leute, ihr seht, sowas kann passieren. Sowas passiert halt, ne? Ja, aber wie gesagt, das ist, wenn man in den Ort reinfährt, ist das so doof.
Mit Navigation wird fortgesetzt und wenn du zurückfährst aus dem Ort raus, kommt das auch wieder. Aber sonst eine schöne Gegend hier, also. Trinken Sie was und entspannen Sie sich, schreibt meine Uhr. Haha. Geil. Müssen wir gleich mal einen Schluck trinken, ne? So. Jetzt geht's aber erstmal auf die Autobahn. Wieder Richtung Rostock. Die rechte Spur benutzen. Danach Ausfahrt rechts nehmen. Jawohl. Ich glaube, da waren wir ein bisschen zu schnell unterwegs. So. Magdeburg und Travemünde. Geht's hier in die Richtung, siehste. Huch. Oh, wen haben sie rausgeholt? Dacia. Das ist jetzt die Frage. War er da zu schnell? Oder allgemeine Verkehrskontrolle? Das ist die Frage, die wir uns alle stellen. Ich habe eine WhatsApp gekriegt. Hat mich denn jetzt wieder angeschrieben? Ach, 2 auch noch. So.
rechte Spur benutzen. Danach Ausfahrt rechts nehmen. Ach ja. Rostock Süd. Kommt hier was? Nö. Dann fahren wir einmal rüber. So. Oh. 50. Oh Gott. Ach, 70. War ich zu schnell jetzt, oder was? Ich habe das Schild gar nicht gesehen. Dumm. Und wieder Nachricht. Bing. Hat's gemacht. Da. So. Jetzt sind wir da schon in der Nähe von Rostock. Dann haben wir die Tour auch gleich geschafft. Nicht die Leitplanke mitnehmen, wenn es geht. Upsala. Oh. Fängt an mit Regnen. Oh, jetzt ist Bus liegen geblieben. Oh Gott. Der arme Die Bus. rechte Spur benutzen. Danach rechts abbiegen. Ja. Die Ausfahrt kommt mir sehr bekannt vor. Ah, nur diesmal muss ich nicht von hier nach links, sondern nach rechts. Die rechte Spur benutzen. Danach Ausfahrt rechts nehmen. Die rechte Spur benutzen. Danach rechts abbiegen. Wir haben Rot. Jetzt haben wir Grün. Oh Gott. Nach 200 Metern links abbiegen. So. Ach ja. Müssen wir gleich mal gucken, wo wir hin müssen. Nachdem sich die Schranke geöffnet hat. Ah, ich glaube, ich sehe schon wohin. So. Du hast das Ziel erreicht.
Das ist doch schön. Da muss ich rein. Da muss ich hin. Mal gucken, ob ich das hinkriege, wie ich mir das denke. So Leute, das war's von mir. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert und dann sehen wir uns morgen zu einem neuen Video. Bis dahin, ich bin raus. Ciao.